Die Hunde hier am Strand von Lewa. Jamba, komm hierher! Jamba! Jamba! Und Platinum auch. Ich hab's gewusst. Ehrlich? Ja, fröhlich. Danke. Elli ist ein Spielhund. Und das mag sie jetzt nicht tun, Polly das wegnehmen. Sonst einer von unseren hätte keine Chance gehabt. Ja? Nee. Polly! Wo ist das Steckchen? Reine hier am Strand? Ja, sie haben ja richtig viele Hütte. Sehna! Wo ist das Steckchen? Ja, gib mal das Spiel. Polly, mach sie alle! Na, du! Ich bin immer zum Spiel, Polly, ne? So ende ich immer zum Spiel. Na, du! Na, wo ist sie denn? Wo ist sie, Polly? Ja, ich glaub die sind Picks und Pops hier, ne? Jetzt schon. Ja? Ist das nicht herrlich hier, sag mal? Was denn? Ist das nicht herrlich hier? Ja. Ja? Ja? Leute, es war auch noch Polly. Also die letzten Tage war nicht so Polly. Wir sind jetzt bei den Spielklassen jetzt, ne? Ja. Aber sonst, die letzten Mal sind wir gegangen, waren wir glaube ich alleine hier. Ich fühle mich Polly heute. Aber jetzt kann auch eine Spielkaterin wieder sein. Die gehen dann meistens auch zu Füßen hin. Mhm. Aber so Probleme mit anderen Hunden hast du ja auch nicht, ne? Ne. Von großen Hunden hat halt immer so ein bisschen Fiss. Ja, die anderen Hunde mit dir. Ich weiß nicht warum, aber die mögen sie nicht. Einzelkind. Das ist was für Polly, ne? Die ist die Größte. Und dann ist sie ein bisschen Fiss. Das ist was für Polly, ne? Und dann ist sie einfach zu sehen. Wie? Warte, da hinten sind bestimmt die Fischer, was? Ja. Na, kannst du dran, ne? Und das hat immer noch nicht geboren. Das ist ihr Welt, ne? Mhm. Oh, jetzt reit hat er auch jetzt nicht. Oh, jetzt reit hat er auch jetzt nicht.